Ja, die Schwierigkeit bei meinem heutigen Einführungsvideo ist, dass das, was ich eben gerade gespielt habe, ein Ausschnitt relativ weit vorne aus Surrounds von Arturas Buchsteiners, ein Stück ist, was es nächste Woche, wenn ich es uraufführe, so möglicherweise gar nicht mehr gibt. Was ich damit meine, wir hatten heute eine ausführliche Videoprobe und ich spiele jetzt gerade die gleiche Stelle nochmal so, wie sie bis Samstag klang. Es ist nicht ein komplett anderes Stück. Es ist aber so, dass das Tonband jetzt ganz rausgefallen ist und das, was ich zu dem Tonband dazu gespielt habe, das ist das neue Tonband geworden. Das heißt, ich möchte heute eigentlich weniger über das Stück selber reden, als über den Arbeitsprozess. Wobei, eine Sache zum Stück möchte ich schon sagen, als ich im Januar die Noten bekommen habe, hat Arturas mir geschrieben, es geht dabei um Sutartinas. Das ist litauische Volksmusik. Ich habe unten, er hat mir damals gleich auch noch einen YouTube-Link geschickt, der steht unten in der Beschreibung. Ich empfehle, sich das mal anzuhören. Das ist wirklich eine sehr merkwürdige Musik. Darauf basiert auch dieses ganze Stück. Ich habe verschiedene Sorten von Bändern eingespielt und wir haben eben daran gearbeitet, was ich dann live dazu spiele. Was dabei nochmal mir so richtig deutlich geworden ist, ist, dass ja der Komponist und der Interpret einen ganz anderen Zugang zu dem Stück haben. Also der Komponist muss immer diese Entscheidung treffen, mache ich es so oder mache ich es so. Also die eine Variante oder die andere Variante. Das ist eine Entscheidung, die ich so, also in Details, wie ich etwas spiele, habe ich die natürlich auch zu treffen, aber was das Stück angeht, treffe ich die erstmal gar nicht, sondern meine Aufgabe ist es eigentlich, das Stück als das erstmal einfach so zu nehmen, wie es ist und zu sagen, so ist es jetzt und jetzt muss ich versuchen, damit irgendwie klarzukommen und muss versuchen zu verstehen, was der Komponist oder die Komponistin in anderen Fällen damit gewollt haben könnte. Das ist wirklich eine ganz andere Haltung. Und natürlich ist es dann auch so, dass es plötzlich Sachen gibt, die man lieb gewonnen hatte und die, wenn jemand so radikal umbaut wie Arturas das tut, unter den Tisch fallen. Ich möchte da eine Kleinigkeit spielen aus diesem Band, also vorspielen, aus diesem Band, was ich für die vorherige Fassung produziert hatte. Das ist zweistimmig und es ist so, dass ich die beiden Stimmen, ich sollte sie jeweils, das ist nur eine kurze Figur, aber sollte es jeweils eine Minute lang spielen. Das habe ich gemacht mit Metronom und dann hat er sie übereinander gelegt, aber natürlich, so sehr man sich Mühe gibt, wenn das eine Minute ist, natürlich gibt es dann kleine Abweichungen und diese kleinen Abweichungen habe ich eigentlich immer besonders gemocht. Ja, kurz vor das Ende war es. Ich habe es so lange gespielt, damit man vorher noch merkt, also in die Regelmäßigkeit reinkommt, bevor es so unregelmäßig wird. Das ist schön und das ist auch, spricht auch für, oder ist typisch für Arturas Komponieren, dass er diese Unregelmäßigkeiten dann auch drin lässt und nicht sagt, Matthias, machen wir mal noch ein neues Band, wo es sowas nicht mehr gibt. Gut, jetzt sind sie raus und ich freue mich auf andere Sachen, freue mich über andere Sachen an dem Stück.
Heute in der Probe, als wir den zweiten Teil ausführlich bearbeitet hatten und ich davon noch mal ein Stück gespielt habe, hat Arturas gesagt, das wäre ja das Schönste, was er überhaupt komponiert hat bisher. Und wir haben auch über dieses Einführungsvideo gesprochen. Ich habe ihn gefragt, darf ich tatsächlich auch alte Fassungen spielen? Und er sagte, ja, das ist okay. Aber er sagte, weil es eben das Schönste ist, was er bisher komponiert hat, würde er sich freuen, wenn ich im Einführungsvideo auch ein Stückchen davon spiele. Das werde ich machen. Das heißt, ich spiele jetzt den Anfang des zweiten Teiles in der Fassung, wie sie jetzt gerade besteht. Entschuldigung, ich habe schon so viel geredet heute in der Probe. Gut, ich denke aber, es ist für einen kleinen Eindruck hat es gereicht, wie dieser zweite Teil losgeht. Das ganze Stück spiele ich am 22. März in meinem 4. musikalischen Online-Salon. Arturas wird anwesend sein und wird uns über Sotartines, über sein Komponieren und über dieses Stück noch was erzählen. Wie immer findet das Ganze in der Zoom-Konferenz statt. Den Link kann man entweder vorher bei mir erfragen oder ich veröffentliche ihn auch im parallelen YouTube-Stream. Und wir können über dieses Stück reden, was wir darin hören, was uns daran besonders interessiert. Ihn fragen, wie er dazu kam. Und zum Abschluss spiele ich dann die Uraufführung des Stückes. Ich freue mich sehr darauf. Das ist eine sehr spannende Arbeit für mich und hoffe, dass wir uns zahlreich sehen am 22. Februar, ja, am 22. März zum 4. musikalischen Online-Salon.